Hallo meine lieben Englischschüler! In diesem Video lernt ihr 24 Tiere auf Englisch. Los geht's! Maus, Maus, Fisch, Fisch, Esel, Donkey, Kaninchen, Rabbit, Ente, Duck, Kuh, Cow, Schwein, Pick, Schaf, Sheep, Ziege, Goat, Pferd, Horse, Huhn, Chicken, Vogel, Bird, Fuchs, Wolf, Wolf, Löwe, Lion, Tiger, Tiger, Elefant, Elephant, Affe, Monkey, Schlange, Snake. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Video. Euer Englischlehrer.